Hi, ich bin der Christian und ich zeige euch heute den Einbau von schwarzen D-Line-Scheinwerfern am Golf 5. Der Wechsel ist mit wenigen Handgriffen erledigt. Zuerst entfernen wir den Kühlergrill. Dafür löse ich die beiden Schrauben und entferne danach den Kühlergrill vorsichtig aus seiner Verankerung. Als nächstes entferne ich die Abdeckung der Scheinwerferreinigungsanlage und kann danach die komplette Stoßleiste entnehmen. Jetzt komme ich an alle drei Schrauben ran. Den Lampenstecker entfernt ihr am besten mit einem flachen Schraubendreher. Danach könnt ihr den Scheinwerfer vorsichtig mit einer leichten Drehung herausnehmen. Bei diesem D-Line-Scheinwerfer ist der Stellmotor bereits integriert, somit können wir ihn sofort wieder einbauen. Nachdem ich die letzte Schraube am Scheinwerfer befestigt habe, kann ich die Stoßleiste und die Abdeckung der Scheinwerferwaschanlage wieder feststecken. Nachdem ich den zweiten Scheinwerfer eingebaut habe, kann ich nun den Kühlergrill wieder einhängen und mit seinen zwei Schrauben fixieren. Fertig! Nun können wir uns das neue LED-Licht mal anschauen.